Herzlich willkommen bei Funkschau TV. Bei mir zu Gast ist Erik Brabender, Marketingleiter bei F&T. Herr Brabender, jeder spricht von DSIM. Können wir hier noch von einem Hype reden oder ist es im Markt schon angekommen? Ja, Frau Reiling, das ist eine spannende Frage. Ich muss an der Stelle auch zugeben, dass die Softwarehersteller mit Sicherheit das Thema DSIM, steht hier für Data Center Infrastructure Management, stark gehypt haben. Und ich glaube aber schon, dass das gesamte Thema im Markt angekommen ist, wenn auch noch nicht in allen Facetten. Das ist immer eine Frage, wie man DSIM definiert. Also wenn man jetzt rein nur auf das Thema Kennzahlen und Monitoring schaut, was ein sehr eng gefasster Begriff von DSIM ist, dann sind wir da sicherlich bei dem einen oder anderen Kunden mit drin. Aber DSIM geht noch viel weiter. Es geht ja auch um das Thema Lebenszyklusmanagement aller Geräte, Change Management, Prozesse, also eigentlich die ganzen Move, Add und Change Prozesse, die ich im Kennzahlen habe, die ich im Rechenzentrum habe. Aber was man sagen muss, ist, DSIM ist mit Sicherheit keine eierlegende Wollmilchsau oder eine Wunderwaffe. Es ist halt einfach ein Werkzeug, bei dem ich mir überlegen muss, wie will ich es einsetzen. Sie sagen, DSIM ist keine Wunderwaffe, das heißt, es löst auch nicht alle Probleme im Rechenzentrum. Ja, nicht automatisch. Ich muss natürlich wissen, was sind meine Probleme, was ist meine Strategie, und das muss man auch sagen, DSIM wurde am Anfang sehr infrastrukturlastig, sehr technisch gesehen. Das heißt, auch die Hersteller haben sich sehr stark auf das Thema Effizienz, Betrachtungen, Power, Cooling, rein auf technische Kenngrößen fokussiert. Das ist ganz klar, das kann man messen, das kann man zählen. Man braucht aber, um ein Rechenzentrum effizient und wirtschaftlich zu betreiben, natürlich einen breiteren Fokus. Ich gebe Ihnen ein Beispiel. Im Grunde genommen ist das, als fahren Sie mit Ihrem Auto und achten die ganze Zeit darauf, ob Sie auch wirklich mit 7,2 Liter pro 100 Kilometer fahren. Das heißt, das ist eine reine technische Effizienzbetrachtung. Aber Sie fahren in die falsche Richtung. Das heißt, Sie müssen das im Grunde genommen mit Ihrem Navigationssystem kombinieren, müssen wissen, in welche Richtung, welches Ziel will ich erreichen. Und wenn ich ein Rennfahrer bin, dann ist mir eigentlich die 7,2 Liter egal, dann muss ich schnell am Ziel sein. Insofern muss auch ein Rechenzentrum ganz klar seine Strategie finden. Meistens geht es um Themen wie Agilität, Kosteneffizienz, aber auch Sicherheit. Und innerhalb diesem Dreieck muss ich meine Strategie finden und dann kann ich auch meine Kennzahlen entsprechend ableiten und mit DSIM das Rechenzentrum steuern. Wenn wir von Kennzahlen sprechen, liefert mir DSIM denn alle Kennzahlen, die ich brauche? Ein gutes DSIM-Werkzeug liefert natürlich sehr, sehr viele Kennzahlen. Insbesondere muss es diese Kennzahlen auch zusammenführen. Also hier ist es wichtig, dass auch ein Rechenzentrum die gesamte Wertschöpfungskette betrachtet. Also es bringt nichts nur, wie eben schon erwähnt, die reine Infrastruktur mir anzuschauen und zu sagen, läuft die jetzt gut, sondern ich muss ja auch wissen, was sind andere Kennzahlen. Also wir haben an der Stelle uns ein Konzept überlegt, das nennen wir Business Value Dashboards. Das basiert auf der Idee der Balanced Scorecard. Das ist eine strategische Management-Konzeption, die eigentlich sagt, was ist das finanzielle Outcome, das ich erreichen will mit meinem Unternehmen, aber auch mit meinem Rechenzentrum. Welche Produkte und Services muss ich denn zu welcher Qualität beim Markt oder beim Kunden präsentieren? Und welche Prozesse benötige ich dazu? Und wie sieht die Infrastruktur aus? Und in dem Moment kann ich natürlich sagen, wenn ich meine Strategie kenne, kann ich alle notwendigen Kennzahlen entsprechend runterbrechen, kann mir sagen, welche 20 Kennzahlen sind die wichtigsten, um mein Rechenzentrum zu steuern. Und dann komme ich natürlich plötzlich auf ganz andere Kennzahlen als jetzt auch die Effizienzkennzahlen, die ich benötige. Also ich muss natürlich wissen, bin ich energieeffizient, ist meine Kühlung in Ordnung. Aber ich muss zum Beispiel auch wissen, was kostet mich jetzt ein Service, was kostet ein Managed Server, an welche Zielgruppe liefere ich den, wie ist die Qualität, sind die Kunden zufrieden. Also im Endeffekt, welchen Preis kann ich auch dafür verlangen. Wenn ich all diese Kennzahlen im Griff habe, dann kann ich natürlich auch Rechenzentrumsmanagement in einer ganzheitlichen Sicht betrachten. Und dazu brauche ich aber auch ein Repository, das das hergibt, also eine Datenbank, in der ich diese Daten auch bekomme. Nun sind Sie ja jetzt aber nicht der einzige Anbieter im Markt. Wodurch grenzen Sie sich denn ab von Ihren Mitbewerbern? Also von den DSIM-Mitbewerbern im Grunde genau durch das, was ich auch eben beschrieben habe. Also wenn man jetzt DSIM sehr strikt betrachtet, dann ist man auf der Ebene, ich sag mal, dann zieht man die Grenze ums Rechenzentrum. Wenn Sie sich aber den heutigen Markt anschauen, dann ist ein Rechenzentrum kein Selbstzweck.
sondern ich brauche ein Rechenzentrum, um Leistungen, Services zu erbringen. Das heißt, unser USP ist eigentlich, dass die FNT mit unserem Werkzeug nicht nur DSIM ist, also wir sind ein vollwertiger DSIM-Anbieter, wir sind auch von Analysten entsprechend geratet, aber wir haben natürlich eine breitere Sichtweise darauf. Wir können sowohl das gesamte Netzwerk im Inside-Plant und im Outside-Plant-Management betrachten, dokumentieren, analysieren und planen. Wir können aber auch bis hoch zu den Services analysieren, auf welchen Servern sind welche virtuellen Appliances und welche Applikationen werden welche Services zur Verfügung gestellt. Und insofern decken wir eigentlich die gesamte Wertschöpfungskette eines Infrastruktur-Service-Providers ab. Das ist unser USP. Herr Brabender, vielen Dank für das Interview. Dankeschön.